stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Milliarden und Millionen Mal mein Jesus Barmherzigkeit Barmherzigkeit mein Jesus für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Milliarden und Millionen Mal opfern mir das kostbare Blut und die Blut tränen dem himmlischen Vater auf für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens und mit ihrem Blut tränen dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat Amen Amen Heiliger Josef, Nervatil Jesu Christi und wahre Bräutigam der Allerheiligsten Jungfrau Maria bitte für uns und für die Sterbenden dieser Nacht, dieses Tages Liebesakte Jesus, Maria und Josef seid uns barmherzig, wir lieben euch rettet alle Seelen besonders die Priesterseelen und die Gottgeweiten mit der großen Bitte diesen Liebesakt mit jedem Atemzug mit jedem Pulschlag tausendmal wiederholen zu dürfen Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht hilf auch uns eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden Amen Herzenstausch mit Jesus und der heilige Jungfrau Maria Allerheiligste Jungfrau Maria tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth Sohn des lebendigen Gottes tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus gegen dein heiligstes Herz damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann Erfülle meine Bitte, du guter und getreuer Jesus damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst Amen Amen Goldenes Ave Maria, wie der heilige Gertrud offenbart Sei gegrüßte, weiße Lilie, der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit Du leuchtende, rosa, himmlische Anmut von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte Ehre unsere Seelen mit göttlichen Einströmungen Amen Das mächtigste Heilungsgebet denn ich glaube, dass es dein Wille ist dass es mir gut geht meinem Verstand, Körper, meiner Seele und meinem Geist Bedecke mich mit dem allerkostbarsten Blut der Jesu Christi Deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus von der obersten Stelle meines Kopfes bis zu meinen Füßen Entferne alles, was in mir nicht sein sollte Entwurzelle alle ungesunden und abnormalen Zellen Öffne verstopfte Arterien oder Venen und stelle beschädigte Bereiche wieder her und fülle sie wieder auf Entferne alle Entzündungen und beseitige jede Infektion durch die Kraft des gosbaren Blutes Jesu Lass das Feuer deiner heilenden Liebe durch meinen ganzen Körper gehen um zu heilen und alle kranken Bereiche zu erneuern damit mein Körper so funktioniert, wie du ihn erschaffen hast zu funktionieren Berühre auch meinen Verstand und meine Emotionen selbst die tiefsten Nischen des Herzens Du strengst mein ganzes Sein mit deiner Gegenwart Liebe, Freude und deinem Frieden Ziehe mich immer näher zu dir jeden Moment meines Lebens Vater, fülle mich mit deinem Heiligen Geist und befähige mich, deine Werke zu tun damit mein Leben deinem Heiligen Namen Herrlichkeit und Ehre bringt Ich bitte dies im Namen des Herrn Jesus Christus im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir bitten dich, o höchstes Gut Die dreifältige, barmherzige Liebe Komme allen Menschen zu gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebe Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Wir bitten dich, o höchstes Gut Die dreifältige, brennende Liebe Komme allen Menschen zu gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebe Zusammen Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Wir bitten dich, o höchstes Gut Die dreifältige, blutende Liebe Komme allen Menschen zu gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei der dreifältigen Liebe Von nun an bis in alle Ewigkeit Amen Amen Liebe Kinder Mit diesem Gebet Kann ich viele, viele Seelen Aus dem Rauch Satans Aus dem Rachen Satans sehen Auch die, die schon verkohlt Und mit Macht Satans Liegen Maule Satans liegen Und im Augenblick der Anrufung Muss Satan sein Maul öffnen Und mir die Seelen überlassen Und im Augenblick der Anrufung Liebe Kinder Dreimal 33 Arme Menschen Seelen Darf ich durch die Barmherzigkeit Gottes Zu Ehren der 33 Jahre Meines Sohnes Jesus Christus Auf Erden aus dem Rachen Satans ziehen So wertvoll ist dieses Gebet Zu Ehren der Dreifaltigkeit Ich danke euch, liebe Kinder Abendgruß zum Herzen Jesu In der letzten Die letzten Gruß der Abendstunde Send ich zu dir, o göttliche Herz In deine heilige Liebeswunde Senke ich des Tages Freude und Schmerz O Herz der Liebe Dir vertraute am Morgen ich des Tages last Und nicht umsonst ich auf dich baute Voll holt du mich gesegnet hast O habe Dank für deine Güte Die schützend mir zur Seite stand Auch diese Nacht mich treu behüte Durch deines Heiligen, Engelshand O göttliche Herz, all meine Sünden Bereue ich aus lieb zu dir O lasse mich Verzeihung finden Schenk deine Liebe aufs Neue Herz Jesu, innig ich empfehle Auch alle meine lieben dir Verschütze sie an Leib und Seele Die Gutes je erwiesen mir In deiner heiligen Herzenwunde Schlafe ich nun sanft und ruhig ein O lasse in der letzten Stunde mir Deine Himmelsworte sein Amen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kind der Liebe Und zu allen deinen Segen gib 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 Vielen Dank.